Die Lottoprognose für Mittwoch 21. Januar 2009. 20. 22. 30. 34. 39. 42. Als Sonderzahl die 6. Im Jackpot befinden sich 19 Millionen Euro. Die Lottoprognose für Mittwoch 21. Januar 2009. 20. 22. 30. 34. 39. 42. Als Sonderzahl die 6. Im Jackpot befinden sich 19 Millionen Euro. Die Lottoprognose für Mittwoch 21. Januar 2009. 20. 22. 30. 34. 39. 42. Als Sonderzahl die 6. Im Jackpot befinden sich 19 Millionen Euro. Die Lottoprognose für Mittwoch 21. Januar 2009. 20. 22. 30. 34. 39. 42. Als Sonderzahl die 6. Im Jackpot befinden sich 19 Millionen Euro.